Schöne Richtung Ich kann hier jetzt schon nicht sitzen, ihr habt das Scheißgefühl Das Wasser riecht hier drüber noch gut Das Wasser riecht hier drüber noch gut Das sind die Regenstattsteller Die überholen sich jetzt da Wie gerade die sind Es kommt gleich ein Wasser an Ich bin nicht auf der Seite Ich bin wieder der da Der wird Traubenbosch Die kriegen wir Jo Ja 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 Jetzt bin ich ja noch relativ Totten geblieben Ja Jetzt kommt erstmal das Wellen weg Das überholen sie uns ja jetzt halt in dem Ding Können sie mal hier festfahren auf so'n Stein Nee Ja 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 Ach du Scheiße Ja Ja Ich war mir auch noch nie gehackt in dem Ding Boah, wer ist ja fast runtergegangen Jetzt mach ich schon jetzt schon das Quellenbecken da marschieren Nee Jetzt überholen wir uns, komm Unser Boot ist sowieso irgendwie. Wahrscheinlich ist der Luftring unten schon leer oder so. Das kommt eh bei mir alles rein. Ich hab immer das Glück. Oh, da hinten, die haben überholt. Die roten haben die gelben überholt. Die roten haben die gelben überholt. Wuhu! Ich hab Angst. Ah, das geht ja noch. Ich hatte ja noch relativ viel Glück bei der Fahrt. Außer das eine Malrad da in der Welle. Guck, die haben überholt die roten. Da waren die gelben hinter uns. Oh nö. Nicht noch jetzt zum Schluss. Ja, das ist ein bisschen. Wuhu! Schmau! Wuhu! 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 Wuhu!